In den Folterkammern des Mittelalters wurde ein Name in die von Feuer erleuchteten Steinwände geritzt: Baphomet. Ritter, die ihn sahen, wurden wegen Verrats verbrannt. Okkultisten, die ihn zeichneten, behaupteten, göttliche Weisheit erlangt zu haben. Ketzer, die ihn annahmen, machten ihn zum Symbol der Freiheit. Doch was, wenn er in Wirklichkeit nie existierte? Oder das genaue Gegenteil, wenn er niemals verschwand? Manche Symbole können nicht vernichtet werden, denn sie sind keine Materie, sondern Ideen. Und Baphomet ist die tödlichste Idee der Geschichte. (1307) Paris. Vor Tagesanbruch. Die Wachen von König Philipp IV verhafteten gleichzeitig landesweit hunderte Tempelritter. Dies war kein Überfall, es war eine Auslöschung. Die Ritter waren reich, mächtig, nahezu unantastbar. Doch an jenem Morgen wurden ihre goldenen Rüstungen in finstere Verliese geworfen. Und als die Befragungen begannen, reichte ein einziges Wort aus ihrem Mund, um das Schicksal Europas zu verändern: Baphomet. Die Tempelritter wurden 1119 gegründet, um christliche Pilger auf ihrem Weg nach Jerusalem zu schützen. Doch über die Jahrhunderte wurden sie mehr als nur Krieger. Sie wurden Bankiers, Diplomaten, fast ein Staat für sich. Europas Könige standen bei ihnen in der Schuld. Die Kirche fürchtete sie. Und Macht, Gebiert, Neid. König Philipp war besonders verzweifelt. Er schuldete den Templern riesige Summen. Sie zu vernichten bedeutete, auch seine Schulden zu vernichten. Doch um einen religiösen Orden auszulöschen, braucht man einen Grund. Und Philipp erfand diesen Grund: Häresie, Ketzerei, Götzendienst. In den Folterkammern mit glühenden Eisen, mit knochenzertrümmernden Rädern gestanden die Ritter unter Zwang. Was gestanden sie? Dass sie einem Götzen gehuldigt hätten. Sein Name sei Baphomet, doch was sie beschrieben, war jedes Mal anders. Manche sprachen von einem bärtigen Kopf, andere von einem Dämon mit 3 Gesichtern, manche sagten Mensch, manche Tier. Keine Beschreibung glich der anderen, als hätte jeder einen anderen Baphomet gesehen oder keiner hätte ihn gesehen. 1314 wurde Jacques de Molay, der letzte Großmeister der Tempelritter, vor Notre-Dame in Paris lebendig verbrannt. Während die Flammen seinen Körper verzehrten, rief er vom Scheiterhaufen: Gott kennt die Wahrheit, und jene, die mich hierher geschickt haben, werden bald Rechenschaft ablegen. Einen Monat später starben sowohl König Philipp als auch Papst Clemens V. Manche nannten es einen Fluch, als andere Zufall. Doch niemand stellte die Frage, was, wenn Baphomet wirklich existierte und die Ritter sich für ihn opferten? Denn Baphomet war vielleicht niemals ein Götze, vielleicht war er ein Code. Einige Linguisten entdeckten, dass das Wort Baphomet, wenn man es mit dem hebräischen Verschlüsselungssystem Atbash entschlüsselt, Sophia ergibt, was Weisheit bedeutet. In diesem System werden die Buchstaben des Alphabets umgekehrt. Der erste Buchstabe wird zum letzten, der letzte zum ersten. Und Baphomet wird zu Sophia. In diesem Fall sprachen die Ritter unter Folter niemals über einen echten Götzen. Sie sprachen von einem verborgenen Wissen, einer geheimen Wahrheit, ein Verständnis, das sie im Osten erlangt hatten und das über christliche Dogmen hinausging. Vielleicht gnostische Texte, vielleicht sophistische Lehren, vielleicht etwas noch Älteres, Wissen, das auf ägyptische Tempel oder babylonische Magie zurückging. Die Templer kämpften nicht nur während der Kreuzzüge, sie begegneten Muslimen, Juden, östlichen Mystikern. Sie betraten Bibliotheken, lasen verbotene Bücher, entdeckten geheime Kammern unter antiken Tempeln. Manche behaupten, sie hätten in den Ruinen des Salomonischen Tempels etwas gefunden. Andere sagen, sie hätten Hinweise auf die Arche Noah erhalten. Doch eines ist sicher: Als die Ritter nach Europa zurückkehrten, waren sie nicht mehr dieselben. Und Baphomet war der Name dieser Verwandlung. Doch wenn dieses Wissen so gefährlich war,
Warum tauchte es in den folgenden Jahrhunderten wieder auf? Warum wurde es in der Renaissance im 19. Jahrhundert in der Moderne wieder belebt? Und vor allem, warum wurde ein Name, der einst mit dem Tod bestraft wurde, nun zum Symbol der Freiheit? Die Geschichtsbücher zeigen 1314 als das Ende der Tempelritter. Doch die Geschichte von Baphomet endet dort nicht. Im Gegenteil, dort beginnt sie. Denn je mehr ein Symbol unterdrückt wird, desto stärker wächst es in der Dunkelheit. Und Baphomet wuchs jahrhundertelang in der Dunkelheit, bis ein französischer Okkultist ihn im 19. Jahrhundert wiederbelebte und der Welt zeigte. An jenem Tag war Baphomet nicht mehr nur die Schande der Tempelritter, er war nun ein Gott. 1854 Paris. Eliphas Levi an seinem Arbeitstisch. Vor ihm liegt ein Stapel alter Manuskripte, Höllendarstellungen, alchemistische Notizen, astrologische Diagramme. Levi testet die Grenzen der bekannten okkulten Tradition. Er versucht, etwas wieder zu erschaffen. Etwas, das niemand jemals vollständig definieren konnte. Baphomet. Und schließlich zeichnet er eine Gestalt mit Ziegenkopf, androgyn. Auf dem Kopf ein umgekehrtes Pentagramm, auf der Stirn die Fackel der Erleuchtung, auf der Brust das Caduceus-Symbol. Ein Arm zeigt nach oben, der andere nach unten. Auf die Arme sind 2 Worte eingraviert: Solve und Coagula, auflösen und verbinden. Baphomet ist nun nicht mehr nur ein Name, sondern eine Formel. Die Figur, die Levi zeichnete, war niemals das, was die Tempelritter anbeteten. Sie war eine Synthese seiner eigenen Schöpfung, eine Collage aus dem ägyptischen Gott Banebdjedet, gnostischer Dualität und alchemistischer Philosophie. Doch das minderte Baphomets Macht nicht. Im Gegenteil, es verlieh ihm eine grenzenlose Flexibilität. Denn Levi Baphomet gehörte keiner Religion an. Er stand über allen Religionen. Für Levi repräsentierte Baphomet nicht das Böse. Er war die Einheit der Gegensätze, männlich und weiblich, oben und unten, materiell und spirituell. Dies war die alchemistische Philosophie selbst. Um die Seele zu reinigen, muss man sie zuerst auflösen und dann wieder aufbauen. Solve et coagula. Ohne Zerstörung gibt es keine Schöpfung. Licht vernichtet die Dunkelheit nicht. Es verwandelt sie. Und Baphomet war das perfekte Symbol dieser Transformation. Doch das Europa des 19. Jahrhunderts konnte das nicht verstehen. Menschen mögen keine Dualität. Sie wollen entweder gut oder böse. Levi Androgyner Ziegenbock war ein Angriff auf die christliche Moral. Die Gesellschaft konnte das nicht verdauen. Baphomet wurde sofort dämonisiert. Und ein Jahrhundert später würde ein anderer Mann ihn nehmen und etwas völlig anderes daraus machen. Aleister Crowley. Crowley, der britische Magier, der sich selbst als das Tier 666 bezeichnete, nahm Baphomet in sein persönliches Wappen auf. Zeitweise unterschrieb er sogar als Baphomet. Doch Crowleys Verständnis von Baphomet war noch radikaler als Levi. Für ihn war Baphomet das Symbol der Willenskraft, die Befreiung von den Ketten, die Gesellschaft, Religion und Moral auferlegen. »Tu, was du willst, soll sein das ganze Gesetz«, sagte Crowley. Und Baphomet war der Schlüssel zu dieser Befreiung. In Crowleys Augen war Baphomet weder ein Teufel noch ein Gott. Er war der Mensch selbst. Innere Kraft, unterdrückte Sexualität, dunkle Begierden, spirituelle Erleuchtung. Alles in einer einzigen Figur. Und diese Figur wurde zu Beginn des 20. Jahrhunderts zum Synonym für moralische Verderbtheit und Ketzerei. Crowley nutzte Baphomet in seinen Ritualen. Er rief ihn an, sprach mit ihm, zog Kraft aus ihm und er lehrte seine Anhänger: Baphomet ist kein Wesen, vor dem man Angst haben sollte, sondern eine Wahrheit, die man umarmen muss. Denn er ist die Summe all dessen, was der Mensch unterdrückt. Und was unterdrückt wird, kann nicht kontrolliert werden. Doch was umarmt wird, kann transformiert werden.
Dieses Verständnis hatte im 20. Jahrhundert großen Einfluss in okkulten Kreisen. Doch die wahre Explosion fand in Amerika statt. 1966 San Francisco. Anton LaVey gründete eine Kirche, doch der angebetete Gott war nicht Christus. LaVey nahm Levis Zeichnung von Baphomet und fügte ein umgekehrtes Pentagramm hinzu. Dieses Bild wurde zum Emblem der Church of Satan. Doch der entscheidende Punkt ist, LaVey war kein Theist. Er betete Satan nicht an, er benutzte ihn. LaVeys Philosophie war im Kern ein atheistischer Hedonismus. Der Mensch solle sein eigener Gott sein, ohne Reue leben, sich gesellschaftlichen Zwängen nicht beugen. Und Baphomet war die Maske dieser Rebellion. LaVey sagte offen, Satan ist nicht real, aber als Symbol ist er sehr mächtig und wir nutzen dieses Symbol. Von diesem Tag an war Baphomets Schicksal besiegelt. Er war nicht mehr okkulte Weisheit, sondern Teil der Popkultur. Auf Heavy-Metal-Postern, in Horrorfilmen, in Gegenkulturbewegungen. Jeder kannte ihn, aber niemand verstand ihn. War das ein Gewinn oder ein Verlust? Levi hatte Baphomet als ein Symbol entworfen, das nur Mystiker verstehen konnten. Crowley nutzte ihn für persönliche Transformation. Doch LaVey machte ihn massentauglich. Und alles, was massentauglich wird, verliert seine Tiefe. Oder etwa nicht? Vielleicht liegt Baphomets wahre Macht genau in dieser Flexibilität. Jede Generation interpretiert ihn neu. Jede Kultur gibt ihm eine neue Bedeutung. Und jedes Mal wird er wiedergeboren. Doch sind diese Wiedergeburten Zufall oder Teil eines Plans? Und hier wird es wirklich seltsam. Baphomet war einst ein Symbol geheimer Weisheit. Heute kann man ihn auf jedem beliebigen T-Shirt finden. Einst wurde er unter Lebensgefahr gehütet. Jetzt ist er ästhetischer Content auf Instagram. Wie kam es dazu? Und noch wichtiger, ist das Zufall? Einige okkulte Forscher behaupten, dies sei eine bewusste Verwässerung. Es gibt folgende Theorie. Baphomets wahre Macht wurde vernichtet, indem man ihn in verwässerter Form der Öffentlichkeit präsentierte. Wenn jeder ihn benutzt, weiß niemand mehr, was er bedeutet. Und wenn niemand es weiß, bleibt das echte Wissen allein in den Händen der Elite. Dieser Theorie zufolge wurden Figuren wie Anton LaVey bewusst instrumentalisiert. Ihnen wurde eine populäre, oberflächliche, satanische Version von Baphomet gegeben, die sie in die Masse trugen. So konnten geheime Gesellschaften die wahre Symbolik unter sich bewahren. Denn niemand suchte mehr. Alle glaubten, sie wüssten bereits Bescheid. Verschwörungstheorie? Vielleicht. Doch bedenken Sie, während geheime Gesellschaften in der Renaissance Baphomet heimlich nutzten, werden heute Baphomet-Statuen vor Regierungsgebäuden errichtet. 2015 enthüllte eine Gruppe namens The Satanic Temple in Detroit eine riesige Baphomet-Statue. Der Zweck: Vertretung im öffentlichen Raum im Namen der Religionsfreiheit. Doch ist das wirklich Freiheit oder das genaue Gegenteil? Die bewusste Entwertung des Geheimen durch schamlose Offenlegung. Denn hier liegt ein Dilemma. Geheimes Wissen ist mächtig, solange es geheim bleibt. Wenn es offengelegt wird, muss es entweder von allen verstanden oder von niemandem ernst genommen werden. Baphomet wählte Letzteres. Er ist heute so verbreitet, dass niemand mehr seine wahre Bedeutung hinterfragt. Und wenn das eine bewusste Manipulation ist, was machen die Eliten? In okkulten Kreisen kursiert die Überzeugung, dass die echten Symbole noch immer in geheimen Zeremonien verwendet werden, aber dieses Mal fern von Medien, Kirchen und Popkultur. Levi Baphomet wurde der Öffentlichkeit präsentiert. Doch der alte, ursprüngliche Baphomet, der Tempelritter, lebt noch immer in den Tiefen bestimmter Kammern. Gibt es Beweise dafür? Nein. Doch das Fehlen von Beweisen bedeutet nicht, dass etwas nicht existiert. Manchmal werden die mächtigsten Geheimnisse an den sichtbarsten Orten versteckt. Stellen wir nun eine andere Frage. Was, wenn Baphomet niemals eine materielle Existenz hatte?
Diese Idee mag auf den ersten Blick absurd erscheinen, doch überlegen Sie, im Mittelalter beschrieben die Ritter ihn alle unterschiedlich. Levi erfand ihn im 19. Jahrhundert neu. Crowley personalisierte ihn. LaVey popularisierte ihn. Niemand sprach über dasselbe. Vielleicht war Baphomet ein Egregor, ein Wesen, das durch kollektives Denken erschaffen wurde. In der okkulten Philosophie ist ein Egregor ein Wesen, das durch den Glauben und die Energie einer bestimmten Gruppe zum Leben erwacht. Weder real noch imaginär, etwas dazwischen. Und je mehr Menschen an ihn glauben, desto stärker wird er. Wie der Geist eines Unternehmens, wie die Identität einer Nation. Diese Dinge sind nicht physisch, aber sie zeigen ihre Wirkung. Wenn das stimmt, war Baphomet niemals ein Götze, den die Tempelritter anbeteten. Doch je mehr man über die Jahrhunderte über ihn nachdachte, ihn zeichnete, seinen Namen aussprach, begann er zu existieren. Und jetzt kennen ihn Millionen. Manche fürchten ihn, manche beten ihn an, manche benutzen ihn. Also, ob real oder nicht, Baphomet existiert jetzt. Und wenn das so ist, was geschieht mit jenen, die ihn berühren? Die Geschichte zeigt, dass Menschen, die mit Baphomet in Verbindung traten, sich auf seltsame Weise veränderten. Die Templer waren reich und mächtig, als sie verbrannt wurden. Levi wurde bis zu seinem Lebensende exkommuniziert. Crowley wurde gesellschaftlich ausgestoßen und starb einsam. LaVey war erfolgreich, aber nicht glücklich, als würden jene, die Baphomet berühren, einen Preis zahlen. Oder vielleicht ist das die Macht des Symbols selbst. Denn mächtige Symbole sind nicht neutral. Sie beeinflussen den Benutzer, transformieren ihn, manchmal zerstören sie ihn sogar. Und Baphomet ist eines der mächtigsten Symbole der Geschichte. Doch ist ein gewöhnlicher Mensch jemand, der sich sein Bild als Tattoo stechen lässt, eine Halskette trägt, ein Poster aufhängt, von dieser Wirkung ausgenommen? Vielleicht nicht, denn das Unterbewusstsein erkennt Symbole, ob sie es glauben oder nicht. Ein Symbol zu tragen bedeutet, es zu rufen. Ein Symbol zu benutzen bedeutet nicht, es zu verstehen. Jene, die sich Baphomet als Tattoo stechen lassen, die ihn als Halskette tragen, ihn an ihre Wand zeichnen, die meisten wissen nicht, was er bedeutet. Sie wissen nur, dass er mächtig ist, dass er rebellisch ist, dass er verboten ist. Doch unbewusst angewandte Macht kann gefährlich sein. In der okkulten Tradition bedeutet ein Symbol zu zeichnen oder auszusprechen, es zu rufen. Ob Sie es glauben oder nicht, Symbole dringen ins Unterbewusstsein ein. Laut Carl Jung erlangen Archetypen im kollektiven Unbewussten eine eigenständige Existenz. Das heißt, Baphomet löst etwas in den Köpfen derer aus, die ihn sehen, auch wenn sie sich dessen nicht bewusst sind. Doch was löst er aus? Inneren Konflikt. Baphomet ist das Symbol der Dualität, männlich und weiblich, Materie und Geist, Schöpfung und Zerstörung. Wer ihn sieht, konfrontiert unterbewusst diese Gegensätze in sich. Manche erleben dies als Befreiung. Sie befreien sich von der einseitigen Identität, die die Gesellschaft auferlegt. Andere werden in inneres Chaos gestürzt. Sie können sich nicht definieren, spalten sich, verlieren sich. Deshalb sagt Crowley, dass nur Mystiker Baphomet verwenden sollten. Denn Macht braucht ein Fundament, das sie tragen kann. Ein unvorbereiteter Geist kann die Energie Baphomets nicht tragen. Und dann übernimmt das Symbol seinen Träger. Die Geschichte hat das immer wieder gesehen. Die Aneignung des Hakenkreuzes durch die Nazis ist ein Beispiel dafür. Das Hakenkreuz war jahrtausendlang ein heiliges Symbol im Hinduismus, Buddhismus, sogar im antiken Europa. Doch die Nazis nahmen es, drehten es um und machten es zum Emblem der Massenvernichtung. Jetzt erinnert jeder, der dieses Symbol sieht, nur noch an den Tod. Wird Baphomet in dasselbe Schicksal getrieben? Vielleicht ist er bereits dorthin getrieben worden. Denn jetzt sagt jeder, der ihn sieht, automatisch Satan, obwohl seine wahre Bedeutung
nicht darauf beschränkt ist. Doch Wahrnehmung ist mächtiger als Realität. Und Baphomets Wahrnehmung ist mächtiger geworden als seine Definition. Betreten wir nun ein noch dunkleres Gebiet, Baphomet und moderne gesellschaftliche Manipulation. Einige Theoretiker behaupten, dass Baphomets massive Verbreitung in der Popkultur eine psychologische Operation sei. Das Ziel, die Gesellschaft an moralischen Relativismus zu gewöhnen. Denn Baphomet ist weder gut noch böse, er ist alles. Und wenn Menschen sich an diese Logik gewöhnen, beginnen sie, absolute Werte abzulehnen. Dieser Theorie zufolge normalisieren Elitegruppen Baphomet bewusst, versteckte Symbole in Kinderserien, unterschwellige Botschaften in Musikvideos, sogar versteckte Referenzen in der Architektur. Das Ziel ist, die Gesellschaft langsam auf eine einheitliche Weltanschauung vorzubereiten, eine Ordnung, in der religiöse, moralische und kulturelle Unterschiede bedeutungslos werden. Gibt es Beweise? Das ist interpretierbar. Doch die Tatsache ist, Baphomet ist jetzt überall und die Menschen haben sich daran gewöhnt. Niemand ist mehr überrascht, niemand hinterfragt es. Und vielleicht ist das Gefährlichste genau das, die Normalisierung. Denn wenn ein Symbol normalisiert wird, verliert es nicht seine Macht. Es wird nur unsichtbar. Und unsichtbare Kräfte sind die gefährlichsten. Im Jahr 2015 wurde in Amerika eine Statue enthüllt. Eine riesige Baphomet-Statue. Mit Kindern an seiner Seite, die Arme ausgebreitet, auf einem Thron sitzend. Die Gruppe namens The Satanic Temple tat dies im Namen der Religionsfreiheit. Und die Medien feierten es. Pluralismus, sagten sie. Meinungsfreiheit, sagten sie. Doch niemand stellte die Frage, warum wird ein Symbol, das einst geheim gehalten, verboten und gefürchtet wurde, jetzt so offen zur Schau gestellt? Vielleicht lautet die Antwort, geheimes Wissen hört auf, eine Bedrohung zu sein, wenn es offengelegt wird. Wenn Menschen etwas täglich sehen, hinterfragen sie es nicht mehr. Und genau das passiert mit Baphomet. Wissen okkulte Gemeinschaften das? Vielleicht. Vielleicht ist es eine bewusste Strategie, die wahre Macht noch immer geheim zu halten, während man der Öffentlichkeit eine falsche Version präsentiert. So glaubt jeder etwas zu wissen, aber in Wirklichkeit weiß niemand etwas. Auch was ist Baphomet letztendlich? Ist er Satan, ein Gott, eine Lüge, eine Wahrheit? Die Antwort ist vielleicht alles davon. Baphomet ist ein Symbol, das seine Bedeutung im Geist dessen findet, der es verwendet. Für die Tempelritter war er geheimes Wissen, für Levi alchemistische Transformation, für Crowley Willenskraft, für LaVey Rebellion, in der modernen Welt jedoch Unbestimmtheit. Und vielleicht ist er genau dann am mächtigsten, wenn er nicht definiert werden kann. Denn wenn ein Symbol klar wird, wird es begrenzt. Doch Baphomet weigert sich, begrenzt zu werden. Er verändert sich ständig, transformiert sich, wird wiedergeboren. Jede Generation interpretiert ihn neu. Und jede Interpretation fügt eine neue Schicht hinzu. Vielleicht ist Baphomet die Menschheit selbst, mit ihren Dilemmata, Widersprüchen, dunklen und hellen Seiten. Vielleicht verstört er uns deshalb so sehr. Denn wenn wir ihn betrachten, sehen wir die ungelösten Gegensätze in uns selbst. Ich werde Ihnen jetzt eine Frage stellen, aber ich werde die Antwort nicht geben. Denn die Antwort auf diese Frage liegt in Ihnen. Baphomet ist ein Symbol. Doch warum sind Symbole mächtig? Weil Menschen, die sie sehen, etwas fühlen. Angst, Bewunderung, Neugier, Ekel. Doch die eigentliche Frage ist, woher kommt dieses Gefühl? Wenn Baphomet nur eine Zeichnung ist, warum knien Menschen vor ihm nieder oder versuchen, ihn zu vernichten? Wenn er bedeutungslos ist, warum existiert er seit 1000 Jahren? Und wenn er real ist, was sollten wir dann tun? Die Geschichte lehrt uns nur eines: Mächtige Symbole verschwinden niemals. Sie ändern nur ihre Form. Das Hakenkreuz, das Kreuz, der Halbmond, der Stern,
Sie alle bedeuteten zu verschiedenen Zeiten verschiedene Dinge, doch keines von ihnen verschwand. Baphomet wird auch nicht verschwinden. Vielleicht wird er morgen unter einem anderen Namen auftauchen, vielleicht in einer anderen Form. Doch solange das, was ihn erschafft, das Dilemma des Menschen existiert, wird auch er existieren. Abschließend eine Erinnerung. Die Tempelritter wurden verbrannt, weil sie Baphomet angeblich anbeteten. Levi wurde exkommuniziert, weil er ihn zeichnete. Crowley wurde zum Ketzer erklärt, weil er ihn annahm. LaVey wurde gehasst, weil er ihn benutzte. Doch niemand konnte ihn vernichten, denn Baphomet ist keine materielle Existenz. Er ist eine Idee. Und Ideen kann man nicht töten. Man kann sie nur unterdrücken. Und alles, was unterdrückt wird, wächst in der Dunkelheit. Vielleicht ist das die wahre Lehre von Baphomet. Was verborgen wird, wird stärker. Was offenbart wird, verschwindet nicht, es transformiert sich nur. Wenn eines Tages alle geheimen Symbole offenbart werden, geheime Gesellschaften, okkultes Wissen, alles vor aller Augen ausgebreitet, was dann? Wird die Menschheit erleuchtet oder ins Chaos gestürzt? Vielleicht lautet die eigentliche Frage nicht, ist Baphomet real? Die eigentliche Frage lautet, wollen wir, dass er real ist? Manche Symbole sprechen, manche Symbole schweigen. Doch Baphomet tut weder das eine noch das andere. Er reflektiert. Was auch immer im Betrachter ist, das zeigt er. Deshalb fürchten sich manche, wenn sie ihn sehen. Andere bewundern ihn, wieder andere ekeln sich. Und Sie? Was haben Sie gefühlt? Vielleicht ist das, was Baphomet ihnen sagt, völlig anders als das, was er anderen sagt. Und vielleicht ist das seine größte Macht, für jeden eine andere Bedeutung zu tragen. Doch eine Wahrheit ändert sich nicht. Wenn Sie ihn sehen, fühlen Sie etwas. Und dieses Gefühl ist kein Zufall. Denn Baphomet hat etwas in Ihnen geweckt. Vielleicht einen Gedanken, den Sie unterdrückt haben. Vielleicht eine Angst, die Sie vergessen haben. Vielleicht eine Sehnsucht, die Sie nie bemerkt haben. Und vielleicht lautet die Antwort, Baphomet ist weder ein Teufel noch ein Gott. Er ist der Spiegel, in den zu schauen der Mensch fürchtet. Und in den Spiegel zu schauen ist nicht immer angenehm, denn der Spiegel lügt nicht. Jetzt sind Sie dran. Sind Sie bereit, in den Spiegel zu schauen? Oder werden Sie sich lieber vor dem verstecken, was Baphomet Ihnen zeigt?